Bisch guet? Ja. Bisch berat? Ja. Ah, herzlich willkommen zum neuen geklauten Witz. Der geklaute Witz. Genau. Heute machen wir mal etwas, wo du ein bisschen besser wegkommst. Ah ja. Ja, ich bin so. Hey, ja gar keinen Geburtstag. Nein, noch nicht. Du bist der Personalchef und ich bin der, der sich bewirbt bei dir. Ah, sehr gut. Ist gut. Ja. Ich gehe schon mal ins Büro. Ja, Hä? ist alles klar. Parat? Jawohl. Grüezi wohl. Wir sollten einmal noch klopfen zuerst. Excuse. Tak, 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 tak. Herein. Grüezi wohl. Mein Name ist von Lanten. Grüezi. Ja, grüezi, Herr Darf von ich? Lang. Ja, nehmen Sie Danke. nur Platz. Ist lieb, Ja. danke. Sehr gut. Sie wollen sich für einen Posten bei uns bewerben. Genau. Meine Frage an Sie: Was können Sie? Also, eigentlich kann ich gar nichts. Es tut mir schaurig leid. Die leitenden Positionen sind alle schon besetzt.